Hallo mitenand, da ist der X2019, es geht weiter mit Skyrim. Als Erstes natürlich go Quest abgeben. Ich wollte eigentlich nur die Geschichte mal durchspielen, die Hauptgeschichte, aber eben, wie ihr seht, ich werde so schnell abgelenkt, aber es ist auch gut so, oder? Je eher ihr die Klaue findet, umso schneller können wir wieder zum Alltag zurückkehren. Für manche ist es Ramsch, für mich sind es Schätze. Okay. Gut. Was hast denn du so? Diadem der Magiker. Taschendiebstahl wird verbessert. Ah. Nur kann ich mir das nicht leisten. So magische Sachen sind extrem teuer. Auch sonst ist alles immer viel teurer, bis man einen gewissen Ruf hat. Ich kauf mal die drei. Nein, zwei lange noch. Hallo? Oh, etwas hiervon, etwas davon. Mhm. Ich habe doch nicht zurückgedruckt. Was hast du für Bücher? Frost bis Eichenhaut, Hellsehen. Ah, das finde ich geil. Ein bisschen zaubern. Komm, das nehmen wir. Beschwören habe ich auch gern. Dietrich, wie viel? Ja, gib mir mal ein paar. Seelenstein weiss ich noch nicht, für was das sind. Gut, kommst du mal meine Sachen über. Das will ich, das will ich, das will ich. Brauche ich nicht, brauche ich nicht, brauche ich nicht, brauche ich. Es ist Schwert, ja, ich finde eh bald bessere. Gut. Man sieht übrigens auch sein Gold, also wenn er kein Gold mehr hat, kann ich auch nichts mehr verkaufen, logischerweise. Ich habe mein Pelzschild noch, oder? Ja, kann ich da. Das Zeug verkaufen wieder. Nein! Keine Schuhe mehr. Redekunst verbessert. Genau, das ist das. Wenn das immer höher wird, dann kann ich am Schluss Sachen wirklich billig verkaufen und teuer verkaufen. Das ist auch kein Feuerball kann ich ja so, das kann ich auch grad verkaufen. Etwas zu essen. 2 Gesundheitspunkte. 2 Gesundheitspunkte ist ja gar nichts, komm. Ja, alle verkaufen, weg damit. Ja, und wieso gehst du jetzt wieder raus? Das ist ja wirklich Schmuckstücke, Krimskrams, solche Sachen. Das ist wirklich mühsam, muss ich also sagen. Vielleicht, weil ich da zu näher herkomme. Das würde ich eben gerne alles austesten. Für was das ist, ich habe keine Ahnung. Den verkaufe ich zwar, weil ich glaube, das kannst du dann immer wieder kaufen, wenn du es brauchst im Notfall. Gut, dann gib mir meine Schuhe wieder zurück, wenn sie nicht zu teuer sind. Voll easy. Dann wär's das, danke sehr. Und verkaufst du einen Zauber? Ich glaube, ich habe noch ein paar alte Zauberbücher herumliegen. Wenn ihr noch mehr wollt, müsst ihr in die Akademie von Winterfeste gehen. Okay, gut, dort komme ich in dem Fall die härteren Zauber rüber. Nein, ist gut, ich kann noch wissen. Ich habe im Fall die goldene Klaue gefunden. Ihr habt sie gefunden? Ja. Das ist sie! Seltsam! Sieht kleiner aus, als ich dachte. Komisch, nicht? Ich werde sie zurücklegen, wo sie hingehört. Das vergesse ich euch nie. Ihr habt mir und meiner Schwester einen großen Dienst erwiesen. Nein, du gibst mir Gold. Ah, 400 Gold. Sehr schön, da ist sie. Mal schauen, vielleicht brauche ich die irgendwann noch. Du hast schon keine Ahnung, was da läuft, hä? Meine Güte, ist das noch ein Käse? Nein, voll. Wo ist deine Schwester? Hm, egal. Gehen wir mal... Was haben wir für Zeit? 9 Minuten? Ja, gehen wir rasch das Gasthaus anschauen. Sonst haben wir nämlich auch noch nicht viel gesehen von dieser Stadt, von diesem Dorf, Siedlung, was auch immer. Was bringt echt schon wieder da in einem Gasthaus zu pennen? Ich weiss es im Fall nicht mehr. Also früher war es so, gewesen, da hat man können aufleveln, wenn man ist in einem Bett schlafen, wo einem gehört hat oder wo man dafür bezahlt hat. Faendal glaubt, er kann mir Camilla Valerius abspenstig machen. Aber sie ist bereits mein, wie ich ihm immer wieder erklärt. Dieses Lied hier ist besonders beliebt. Es ist eines der ersten Lieder, das ich gelernt habe. Was? Ragnar der Rote. Bist du mit mir am Reden oder? Ihr seht aus, als wärt ihr auf Reisen. Jemand, der ferne Orte gesehen und neue Geschichten gehört hat. Ihr habt offenbar doch keine Kartoffeln. Was schön spielen hat doch gar noch nicht. Nicht. Dafür, dass wir bald Nachschub bekommen. Wirklich? Dann ist meine Mutter vielleicht doch nicht verrückt. Nein, Mann. Ah, Das solltet ihr am besten dem Jarl in Weißlauf erzählen. Ja, ich Er weiß. Muss davon erfahren. Ich weiß, ich weiß. Camilla Valerius weiß, dass ich der beste Mann in Flusswald bin. Dieser Elf macht sich etwas vor, wenn er denkt, sie würde ihn mir vorziehen. Ich habe ihn zum Flusswald-Handelskontor hinüberschleichen sehen, um mit ihr zu sprechen, wenn ich nicht in der Nähe bin. Er vergeudet seine Zeit. Okay. Soll das Sarkasmus sein? Da habe ich ja schon bessere Sprüche von Orgnar gehört. Ich müsste. Aber vielleicht habt ihr recht. Dass Camilla zulässt, dass Feendal sie besucht, bedeutet für mich nichts Gutes. Hier, ich gebe euch einen richtig giftig geschriebenen Brief. Sagt ihr, er sei von Feendal. Das dürfte Camilla davon abhalten, den Elf zu sich einzuladen. Hallo? Das möchte ich eigentlich nicht, hallo? Gewiss? Was kann ich für euch tun? Außerdem habt ihr das letzte noch nicht bezahlt. Ich werde ein paar Münzen für euch. Könnt ihr eine Pause machen? Bis dahin Könnt ihr Ragnar ist der für Rote euch singen? Ah, los. eine Sing mal. schöne, aber blutdürstige Geschichte. Die kann ich vortragen. Ja. Was wollt ihr? Hallo? Mach. Ah, cool. Aus dem Weg, Fremdling. Ja, ist gut. Chills, man. Dieser Brief sollte Camilla davon überzeugen, dass sie mit Feendal nie wieder ein Wort wechseln will. Ja, aber so linke Sachen bin ich eigentlich nicht so Fan Gewiss? davon. Was kann ich für euch tun? Mach mal das Aggressionslied. Danach fragen nur Leute vom wahren Kaiservolk. Ein Prost auf die Jugend, auf unsere Zeit, denn Kämpfe sind bald schon Ah, ist ja da, hoi. Vergangenheit. Nehmt euch, was ihr braucht. Im angemessenen Rahmen, versteht sich. Also gut. Wir holen uns wieder, was uns Gehört. Ja, das hätte ich jetzt gerade gedacht. Mögen die Götter über eure Kämpfe wachen. Psst. Zittern und beben, den Frevel zahlt Ulfric mit seinem Leben. Was Wir auch immer ihr streiten benötigt. und kämpfen Weil ein es, Leben wenn es einfach lang und stark ist, und kommt kann ich es unser schmieden. End führt nach Soppengarde der Gang. Ich finde Balladen Doch voll dies geil. Land ist unser und soll unser bleiben. Wir werden die Fremden mit Schwertern vertreiben. Was wollt ihr? Du bist unfreundlich. Vielen Dank, dass ihr euch um diese Diebe gekümmert habt. Das Flusswald-Handelskontor ist wieder. Ihr seid dieser Gast und habt hier herumgeschnüffelt. Was? Ich betreibe die Taverne. Es ist meine Aufgabe, Fremde im Blick zu behalten. Helgen soll von einem Drachen angegriffen worden sein. Das sind doch alles Hirngespinste. Hallo? Ich habe gesehen. Gut, in dem Fall muss ich wirklich zuerst dort auf Weißdings, Weißfluss, dass ich dort da kann weitermachen. Da wäre dann mein Zimmer, Gebt mir ein Humpenbier. Wenn ich da würde bezahlen. Oh, Kommt hallo. sofort. Ah, Camilla. Es bedeutet uns so viel, dass die Klaue wieder dort ist, wo sie hingehört. Ich danke euch. Weißt, sorry, ich will mich echt nicht einmischen in Liebesgeschichten, aber ich bin einfach ein Wovon ehrlicher. redet ihr da? Was ist das für ein Brief? Meine Güte. Er wollte mir weismachen, dass Feendal das geschrieben hat? Ja, I'm sorry. Danke, dass ihr mir die Wahrheit gesagt habt. Es Könntet scheisst ihr mir auch an mit sowas. Feendal reden? Sicher will er euch auch danken, dass ihr für ihn eingestanden seid. Ja, voll easy. Hier in Flusswald kommen nicht viele Gut. Reisende vorbei. Ich bin lieber mit einem anderen Elf befreundet, als mit dem, Nehmt der euch, seine was ihr Mutter braucht. anlügt oder Im das Gefühl hat, seine angemessenen Mutter ist Rahmen, durchgedreht. Ja. Gut, wir haben noch 4 Minuten Zeit. Ich möchte euch noch die Schmiede zeigen. Ich möchte das selber mal ausprobieren. Jetzt habe ich ein bisschen Material gefunden, das habe ich das letzte Mal nicht gefunden. Hure schön. Es tönt, als ob ich würde barfuß rumlaufen. Hä? Mal noch rasch meine Schuhe wieder anlegen. Ja, das tönt schon besser. Gut, Gerbegestell. Mal schauen, was habe ich da, um Tierhäute zu lernen. Okay, was habe ich? Erfordert Kuhfell, erfordert Fuchspelz. Ja, das kann ich machen, geil. Und da aus einem Leder kann ich 4 Streifen machen. Geil. Habe ich einen Kuhpelz? Habe ich einen Kuhfell? Ich habe ein Kuhfell. Ah, ich habe ihn. Gut, jetzt kann ich nichts mehr machen. Ich habe mega viele Lederstreifen. Selber gegerbt. Genial. Einmal an die Werkbank. Was haben wir denn da? Okay. Beschlagene Rüstung, ein Eisenbarren, da brauche ich Leder. Ich habe Leder, ne? Erfordert Leder. Ich habe doch Leder. Ah nein, ich muss alles zu Lederstreifen verarbeiten. Egal. ...28 Rüstung. Ah, ich schaue jetzt zuerst mal nur, was ich sonst noch machen könnte. Weil ich weiss, da hat es noch einen Schleifstein, da brauche ich dann auch Eisenbarren. Okay. Der alte Nordbogen bräuchte den Stahlbogen. Und das. Ich würde sagen, ich mache den. Was? Stahlbarren. Ah nein, ich habe nur Eisenbarren, stimmt. Okay, ja, das ist ganz klar. Eisensachen, hä? Pelzsachen, was brauche ich? Ah, Lederstreifen. Ja, gut. Und Leder brauche ich auch noch. Ja, Scheissdreck. Ich hätte das sollen. Mist. Da brauche ich auch Leder. Da kann ich es noch beschlagen. Was bringt denn das? Beschlagene Rüstung. Ah, die ist einfach zum Herstellen. Okay. Aha, aha. Und für das brauche ich dann die Amethyste und die Sachen und Saphire. Ui. Schön, finde ich geil, finde ich wirklich geile Idee. Aha, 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 aha. Liegt da nicht irgendwo Leder rum? Ein bisschen Leder, ein bisschen Leder, oder muss ich extra noch jagen für das? Nein, whatever. Bin ich richtig? Nein, ich bin natürlich nicht richtig, ich muss zum Schleifen. Mit dem Stahlbarren kann ich jetzt... 5 Stahlbarren. Nein, ich will mit Bogen machen. Nochmal. Wieso nicht? Ah, Fertigkeit. Jetzt muss ich schon das gut erstellen. Und das Talent fehlt. Wahrscheinlich brauche ich dann ein spezielles Talent. Aber ich würde sagen, das wird meine Geldquelle. Also immer wenn ich Leder habe, gehe ich einfach Lederrüstungen herstellen, verkaufe die zum Skillen. Dann kann ich bessere Sachen machen, die ich auch wieder brauchen kann und so weiter und so fort. Ich denke, das wird so ein Beruf sein von mir. Aha, ich habe gedacht, ich könnte jetzt dort rein mein Zeug abladen, aber anscheinend... Ich probiere es dann mal. Nehmt euch, was ihr braucht. Ja, habe ich genug. Ich hätte gerne ein Bett. Versteht sich. Gehst du jetzt heim und ins Bett und so? Wäre geil. Ein Hund wieder. Nein, ich will nicht in die Nähe, wo sonst fast wieder anbabbeln. Ich verstecke mich da. Psst. Du siehst mich nicht. Ich könnte nicht, jetzt könnte ich nicht mehr, aber wenn ich versteckt bin, könnte ich Taschendiebstahl anwenden. So, er ist drinnen, das heisst, ich kann auch reingehen. Ich hoffe nicht, dass ihr Ärger sucht. Nein, nein. Was kann ich für euch tun? Es ist 11 Uhr am Abend, also penne ich mal 7 Stunden. Gut. Peace miteinander!